Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Immer schön Terrorist Talk mit smilen. Manulu. Immer schön smilen. Dazu ist dabei ist heute blöd. Horni, hoi Horni. Er schießt mich schon wieder an, hallo! Hallo. Der Gilge, der Didi, Alle. Der Philipp, Ali. Der Saramo, Hallo! der Trollkönig, Hallo. Der Henne Hoi. und der Spanky. Juhu! Hey, helfen mir, der Didi ist wieder voll zugepumpt. Ich muss nur die wissen, wer mich angeschossen hat. Das ist, weil Scheiß auf dich, jeder für sich selber. Er hat so viel Nades! Nein. Ah, jetzt kommt. Wer kommt da? Nein, oh! Anu? Ah, nu jetzt glaubst du mögen. Bin mir aber nicht ganz sicher. Von wem, von was? Hast du das jemand Oh. mitbekommen? Jemand schießt mich an. Nein, aber ich hab Ahnung. Also, es war auf jeden Fall ein Negev gewesen. Okay, ich glaube, gerade. Rotti? Ah. Geht's? Was? Schroti, wieso bist du so verletzt? Ich bin ab dem blöden Turm runtergefallen. Was hat er für eine Waffe? Der auf mich geschossen. Wer? Der Schroti? Ja. Der runtergefallen ist. Pistole in der Hand gerade. Niemand mehr eine Waffe für eine Schrotte? Banky! Schroti, Was schau dich schießt einfach verschießen. Ich hab den Schroti mal umgelegt, zur Sicherheit. Irgendwie, das ist mir einfach verdächtig Philipp, wieso bist du gewandert? Nein, Ja, ist was habe ich Mustang vorher gewesen. gerade gesagt? Dass mir jemand mit der Schraub. Mit der Entschuldigung, jetzt ist er ruhig. Jetzt ist er tot. Aber ich war nicht gewesen. Nur so sinnvoll. Jemand hat ihn abgesnipert. Präventiv einfach mal den Schroti umlegen. Ja, Der Gelger ist die kleine Sau! Also ich bin da mit dem Trolley allein. Gilge ist es. Da hast du ein Disco. Wer ist es? Ist der Gilge, Didi? Ja. Jetzt ist er tot. Hat einfach keine gute Waffe in dieser Map irgendwie. Mo, es hat eigentlich viel. Ist, ohne Spass, ich Oh hab nein, er ist keinen nicht gewesen. von euch gesehen. Holy Ja, dann shit. bist du Er ist- Aha. Nein, ich bin's nicht. Ja. Andere beschuldigen und dann. Ja, er hat mit dem Sniper gerade. Ich mein, er hat den Und Philipp dann selber umgelassen. den Schwanz einziehen. Hey, nein, die Ausrede zieht nicht mehr. Was ist da für Sniper wo? Oder was? Wo die Ja, weil da der Philipp ist auch vor meinen Augen weggesnipert worden. Und jetzt hätte ich schon angeschlossen, welche Sau und ist das? Wo kommt das? Das herkommt. Dort. Oder dort. Oder Ich dort. weiss niemand so genau. Hä? Darum gehe ich mich jetzt echt verstecken. Geh verstecken. Hä? Spank, ich wäre vorsichtig. Zuerst alle wegschiessen und dann geht's. Ah, dort Der Horni ist die kleine Sau! Ich glaube, irgendjemand ist am Rumsnipern da. Ja. Oh, ich bin angeschossen. Holy Seich. Holy Seich. Holy Oh, Seich. dort. Der Horni, die Sau! Die Horni, die Sau! Ja. Wow. Nice, Hey, nice. Gilgen, warum knallst du mich ab? Das habe ich auch. Ja, Horni, da bin ich leichter, sie klopft, da komm unten raus und zack, weg bin ich gewesen. Da. Aber da habe ich trotzdem recht gehabt, dass die Gilgen den Philipp verschossen hat. Ja, das hat gestimmt. Der denkt, Ja, ich denk, der Überraschungsmoment ist noch gut da und denkt. Nein, er hat Angst bekommen, weil ich die ganze Zeit auf ihn geschossen habe und er mich nicht gesehen hat. Hat er Und natürlich Slalom, den ersten genommen, den er Slalom, gefunden yeah. hat, oder? Hey, super Wer Runde, hat mich am Traitor. Anfang abgeknallt? Also, ein bisschen angeschossen. Ich spanne mich schon wieder im Dunkeln. Waffe! Nein. Banky Nein. knallt mich einfach ab, ich glaub. Das habe ich so geil gefunden, ich habe nichts müssen machen. Jetzt Banky knallt mich einfach über den Haufen. Jetzt bist du ja verdächtig gewesen, Mann. What the Da, fuck? ich bin ab dem huren Kackturm runtergefallen. Da, das Heiland da. Ja. Tschüss! Wow! Komm jetzt nicht auf dumme Ideen. Hey, was Wir schießt können du zusammen. Dort ist er. Das ist Sauhund. Didi, Granatenbattle. Ich bin da mit dem Horni, ganz allein. wach du Was? Hey, schiessest du um? Granate. Hey. Noch nicht. Didi baggt oben. Smoke! Wow. Du Sauhund! Wer ist jetzt da weggeflogen, Mann? Der Da ist noch Kohl. irgendetwas Ja. ausser Am Boden mir mit dem. Ah, warte. Ja, ich bin ja. Ich glaube, sie leben alle, oder? Entschuldigung. Nicht? Entschuldigung. Hey, Hey! hey, hey, hey. Holy Ist das shit. ein Spanky gewesen? Das ist ein Spanky Ui, gewesen. ui, ui. Was ist? Ja, irgendjemand hat mich angeschossen. Schau mal, ich habe noch 50% Leben. Ah, es hat keine Ja, Granaten nicht mehr. Nein, Ich warte. mach. Alles verschossen. Hey, Hori, Hori! Ich hab noch eine. Ja, Angst gehen. Was ist Horni? Nein, du kickst echt weg, du Sau! Ach du Scheiße! Wo? Ja, da hinten hat's ja noch. Jetzt noch? Nein, wir sind noch voll drauf. Ja. Wo ist er jetzt? Wo ist da hinten noch? Da, hinten. Mehr als genug. Oh shit! Nicht der Gilger macht auch noch mit, hä? So, fang. Oh, auf mich schießt! Nein, nein, nein. Oh, shit. Doch, da ist Oh. Sniper hat jemand auf mich. Nein, nein, nein. Oh. Ich weiss nicht einmal, wo die Leute stehen. Ja, das schon ja, durch. die Sache ist, ich habe Angst, dass einer von da oben am Traitor ist. Ich glaube, wer ist noch da oben? Wow. Da, darf ich da mal. Aber warte, Anu, ah, der Anu ist noch da oben. Ja, es ist definitiv der Philipp, hier sind alle tot. Was? Nein, ich bin wirklich nicht. Warte, ich schmeiß alle Waffen weg. Ja, du bist ja der Einzige, der hier oben noch lebt. Es waren drei Nasen hier gewesen. Ich habe wirklich nichts gemacht. Ich schmeiß die Waffen an. Kannst schauen, ich habe T, Oh! und eine Glocke Hat mich gehabt. geschossen. Also Jungs, ich mache das jetzt so, ich lasse den Philipp mit der Golden Gun um. Nein, Wenn bitte ich da nicht. bin. Hey, ich habe nichts gemacht. Ich habe wirklich nichts gemacht. Also wenn du unschuldig bist, bleibst du stehen. Wenn kein Traitor bist, stirb ich. Also ihr habt es gehört, Jungs, auch wenn ich da bin, ist der Philipp proof. Scheiße! Anu? Hey, ich bin's Anu, wirklich lebst nicht, du? aber der Anu? ist vor der Nase umgelegt worden. Scheiße! Hast du jetzt echt Anu umgehört, oder Sau? Nein, ich habe nicht Anu... Ah, Ja, du den bist Golden es. Gun gelassen. Ja, scheiße, wir sind genau das Dritte. Und ihr drei sind Scheibe. Ah, was? Der... Brenn mal ein bisschen dort oben. Ah, Anu, Mann. Wenn ihr dort oben mal ein bisschen zuballern. Ah, nice. Nice, Banky. Jetzt sehe ich einfach nichts mehr. Oh, hier hat niemand den Grappling Hook, oder? Doch, jetzt. Anu, ey. Sarah, wo in dem Häuschen, wo du vorher drin warst. Nein! Doch, die ganze Zeit. Und Sarah, wo ist er, wo ist er? Ah, da oben unbestätigter Toter, das hätte ich auch schon grad- Da bin ich gewesen. Ich habe den Richtig Ding, den Gilger umgelegt. Am Und nachher Anfang, bin ich gerade abgehauen. Da ist Ja, gerade Anu. Anu rausgekommen. am Anfang der... Trotti hat aber am Anfang auch Gas gegeben, hä? Ja, der Hurni und der TKO am Anfang. So der TKO einmal angeschossen. Oder der Hurni. Der TKO zweimal umgeladen, nachher der Hurni gerade Heady gegeben. Ja, Spanky ist Traitor, muss gar nicht machen. So richtig hinterhältig halt. Ja, das war jetzt wirklich nicht so toll gewesen, hä? Wohl schon. Ja! Hey, Nein, die ganzen schönen Waffen. Oh! Ich brenne! Nein, ich brenne doch nicht. Ja, brennen. Nein, stimmt nicht. So geil. Ja, mal das Zeug ein bisschen verteilen da. Mit einer Brandbombe. Sehr originell. Oh, du bist Oh, schon wieder oh, an. oh, Ich werde oh, oh, angezündet. Ich werde die ganze Zeit angezündet. What the fuck? Brennen! Oh, ich brenne! Scheiße, da brennt alles ein. Oh, Wie ist das gewesen? Ja, da noch ein bisschen Granaten. Achtung! Ich hätte auch eine schöne Sau. Holy shit! Nein, hör auf! Hallo, was läuft hier? Oh, das ist Sauerei. Du, Ah, ich werde angeschossen! Jetzt Der Hurli! Der Hund. Hurni. What the fuck? Didi? Du Saugaff! Wow, da hinten zielt jemand auf mich. Wer ist das? Hurni. Banky. Rolli? Nein. Banky zielt auf mich, wenn ich jetzt ein Top ist, er's. Ich habe jetzt Verdacht, du bist Mann. Ja, wieso? Ah, der Gilgen ist noch da oben. Wo ist der Anu an? Der Ich ist bin hier, da. bin hier, bin hier, bin hier. Du Gilgen, ich könnte dich jetzt abknallen. Ich hätte dich schon dreimal können abschießen. Nein, mache ich sicher nicht. Sei innocent. Spanky, tust du nicht auf mich zielen? Bist du Gehen wir Fabi? von da oben ab, das sind wir das letzte Mal, da bin ich das letzte Mal hure. Ah. Hallo. Wer ist Detective? Hallo? Sarah, move! Die Figur läuft die ganze Zeit neben mir durch. Ah! Oh, Wird geschossen! Wird abgeschossen! Da oben ist einer, hat mich Achtung. abgeschossen. Ja. Das ist Was, wie, Rothain. wo da oben? Bei mir Wo bist da du oben. Philipp! Wo bist du da oben? Philipp Nein, ist ist es! Rothain ist es! Nein, Philipp ist gerade. Achtung, Rauchgranate. Chrono D. Da hat sogar kein Disco rum. Disco. Was willst du Disco haben? Ja, zum Spielen. Wo ist der Anu? Ja. Sorry, Spanky. Hey, der Hund ist ein komischer Sicher. Ich werd von allem angezündet, wirf ein Disco, der Didis! Und ballert mich ab. Ja, ich hätte gedacht, ich muss jetzt hier mal eingreifen. Daramu. Hä? Du Elende! Du bist auch zur falschen Zeit im falschen Ort gewesen, oder? Ich hab gedacht, die Chance lasse ich mir nicht entgehen, wenn der Philippi ausrastet und fährt an von random rumballern. Nein, zuerst. Ja, ist der Philippi knallt auf mich, dann knallt mir der Detective ab und der Detective wird vom Saramu abgeknallt. Nein, Ich so, ich einfach hab so, so, nein, wie der ja. Pitbull da Krieg angezettelt hat, Mann. Ah. Ah, ich hab mich dort schön in meinem Löchli versteckt und gewartet auf den richtigen Moment. Ah! Holy shit. Es ist so Jetzt blöd. brennt die schon wieder alles. Sagen Sie, der eine auf einmal falschen Ort, falsche Zeit, Wir wieder mit mir unserem Granatenbett. Ey, nein, Was es ist so blöd. Chrono D. Banane! Ich muss da wieder so eine hure Feuer veranstalten, Mann. Spanky ist, glaub's. Ja. So. Er hat's nicht mögen. Irgendjemand schießt Nee. da rum. Holy Ah, shit. warte, nein. Gilges, Gilges, Gilges. Okay. 12 Scheissdreck. Kopf, Lebst du Deli. noch, Ja, ich lebe noch, aber ich habe verdammt wenig Leben. Wo ist denn 23 der Leben Gilge? noch. Weißt du das? gerade? Ah! Das Spanky hat jetzt auch gerade auf mich geschossen. Ja, das Spanky habe ich geholt. Nice. Holy shit, ich werde angezündet, ich bin low. Haben wir noch Detective? Ja. Du hast mehr angezündet, ich bin auch low. Ja, ich habe noch 11 Warum? Leben. Ah, okay, ich habe noch ein bisschen mehr. Haben wir noch einen Detective? Hurni? Ah! Hast du Ich hier noch hier. Station? Für den Du musst nicht. sicher nicht Traitor wollen heilen. Ich beschütze dich, Didi. Ja, ich bin jetzt gerade tot. Aber nur das tut mir um. Gilge war wirklich Traitor gewesen, ja? Ja. Wo sind Ah, die? Spanky, Denke, ja, ja. Freunde. fehlt nur noch einer. Okay, jetzt nur noch einen. Ah, nu, ich hoffe, du bist nicht. Nein, ich glaube, Didi, du bist im Tod mal wie eine Schrotflinte, ich bin hinter dir gestanden. Warte, dann ein Grappling Hook, wer ist Das das? bin ich. Oh! Okay. Oh. Langsam, Hä? langsam. Hast du noch so. hier Station? Ich habe sie umgelegt. Also ich bin. Ich? Ja, das ist der Schrotti, das sagt Ja. schon wieder Ah, nicht. wieso? Ich habe doch gar nichts gemacht. Du kannst so sein, Sarum. Nein. Oh, das ist gerade der Didi umgekehrt, vor meinen Augen. Ja, null sagt man wieder, hä? Nein, ist Das tatsächlich. ist ihn sicher gerade umgelassen. Nein, ich nachher Wo gesnipert. sind Du wer die? snipert immer so gerne, der Henne. Ja, der Henne ist es. Ja. Oh nein! Nein, ich bin behangen. Nein, Didi, lass mich los. Nice. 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 Ich hab gesagt, Ah, dass du hast es gesagt, du Nice. beschützt mich und du hast mich nicht beschützt. Ja, gegen einen Sniper von Distanz ist schwierig. Warum musst du in Schuss reinspringen? Ja, ja, das Das stimmt. war Gameplay gewesen von mir. Das stimmt, der hat mich können Ey, opfern. der Ja. Didi ist so Mit geil. Teabaggen So. der Schrotti, komm schon. Nein, ich fliege Wer ist wieder jetzt weg. runtergefallen? Spider-Man hat wieder seine Dienste. Ist so genial. Der Didi einfach so nichts Böses am Denken, so ganz normal am Laufen, plötzlich pff, vor dem Mann. Ja, keine. Da oben habe ich irgendwie mal angefangen zu ballern, weil irgendjemand anderer angefangen hat zu ballern. Am Schluss habe ich irgendwie auf alles geschossen, was er gelebt hat. Hey, jetzt hört's aber da langsam. Nein, das ist Tradition, nicht schon fast. Tradition. Wow, shit. Wo ist Shit? Ja, jetzt! Vendetta! Vendetta, Vendetta. Wieso erinnert mich das immer an Kleinbub vom So, Dingsbums? Buben, wer will sterben? Achtung, Disco. Pass auf. Au! Wer ist das wieder gewesen? Wer hat gesagt, Achtung Disco? Welcher Lausbub? Dort seine Nein, ich habe ihn Löcher nicht gerührt. Ich habe gesehen, einen, der dort hinten gerührt hat. Darum habe ich gesagt, Achtung und dann. Oh, ich werde angeschossen. Hilfe. Wo bist du? Unten. Ah, Achtung! Horny. Oben, ohne. Unten. Was habe ich jetzt da drin für eine Grafik? Gilge schießt da noch! Wow, okay. So, Philipp ist Ah, es. da kannst du mich ja noch anders verraten, Mann. Ich mir hoffentlich hat das niemand geschnallt. Genau gleich. Du hast die scheiß Insel geschossen. Nein, habe ich nicht. Mal hast Gut, dann gehe ich. Wow. du. Da mir längst. Da aber schon Sachen ein. So. Hey, er hat geschossen, nicht ich. Wo ist hier? Hurni, du Sound! Scheiße. Ich bin Detective, habe einen Innocent umgelassen. Warte mal. Natürlich. Mein Hobby. Traitor helfen. Hahaha. Ha, ha. Apropos Da Hat ist jetzt noch alles einer. noch ab. Ich glaube, da noch ist noch einer. Alle Leute da. Ah, Nuru, erzähl mal etwas. Wie Anu ist geht's so Ja, ruhig. was willst du denn hören? Ja, der Anu ist so ruhig Wieso irgendwie. bist du Zweiter? Ich nix Tratter. Ah! Darabu! Geh weg! Anulu zielt auf mich! Wo ist Kann er denn? umgelassen. Kann umgelassen. Ja, Ah! Mich wird schon. DKU, lebst du noch? Also ich Nein, glaube, nicht. der Sarumu hat gerade unten wieder Schrott ist vor dem Tastaturhammer gewesen. Ja, ich habe gar nicht gemacht. Ja, unschuldig. Wieso sollte ich etwas machen? Der Schrotti, der glaube ich geschrieben hat. Wieso hat er. Wo hat er mir geschrieben, bitteschön? Die. Oh, wow. Also kann ich davon ausgehen, die, die jetzt noch leben, sind Traitor, hä? Man lebt ja alles noch. Wahrscheinlich noch du. Ja, sonst würde ich ja nicht fragen. Aber dann weiss ich nicht, auf wen dass ich muss aufpassen muss, weißt. Und ist die Waffe scheiße. Ja! Was war das gewesen? Nein! Oh. Und zeig dich. Mua. Scheiße. Hast denn du nicht gesehen? Der hat tausendmal seine Waffe um die Ecke gezeigt. Der hat so, schießen ab, schießen ab, du siehst ihn, schießen ab. Dann läuft er wieder weg. Voll gesehen. Du Philipp, bist du nicht mehr da? Ist Ja. gemutet im TS. Easy gemacht. Und dann ist er verschwunden. Okay. Ja, nu. Ja, nein, ja, Hättest ja, du eh nicht verschossen, aber du hast ein bisschen zu lang auf mich geschaut. Ey, das irgendwie. Saramut hat oben nicht gesehen. Ja, Ich habe gar nicht auf dich geschaut, ich habe auf die Rolle geschaut. Ja, du bist ja so. Du Du hast Saramut so hinter mir. Aber habe ich recht, kein Saramut der Schrott hat er geschrieben. Nein, das mal nicht. Aber in der letzten Runde hat er mir Arschloch geschrieben. Nimmt doch Sicher schon. Ja, sicher schon. Ja, warte, das ändern wir jetzt wieder. Schreibst denn du mir wieder etwas? Dieser Runde. Oh. Hör mal auf, ich suche eine Waffe. Mi. Ja, viel Spaß. Ja! Jetzt Ja, sind es ja, nur noch ja, zwei ich Traitor, hab jetzt noch ein bisschen Werbung gemacht, gell? Manolo? Nein, brennen! Ja, super. Ja, ist flott, Schon fast merci. tot. Was für Ich habe nicht alles können lesen, ich muss den Ort in der Pause auch raustappen. Nein, jetzt haben wir nur noch 45, Mann. So, Hung. Er rührt immer die scheiß Ding-Granate ein. Alle. Ja, ich weiss. Ja, jetzt sind einfach nur noch 50 Leben. 45. Selbst Hey, schuld. da. Nicht fair. Ist da eigentlich alles um mich herum da? Ist der Didi, er redet nicht. Hä? Was Du ist? bist, du sagst nichts. Nein, ich bin gerade noch ein bisschen auf mein Mikrofon am Schauen, weil es verdammt hart ausschlägt die ganze Zeit. Ich möchte mal, dass sich freiwillig ein Traitor melden. Hallo! Hallo. Gut, Saramu ist es super, Anulu und Spanky, super so. Bin Detective, du Hirsch. Ich werde angeschossen, what the fuck? Wieso schießt Nein. Nein. Weitermachen. Das bin nicht ich gewesen, Didi. Wer, Wenn Der ich jetzt Schrotflint ein hätte dich gar nicht bereit auf die Distanz. Wer ist das jetzt gewesen? Welcher Sound ist das jetzt Dann gewesen? wird immer noch eine Granate. Ja, fragen wir jetzt auch. gleich. Kein du. Ich gehe rechts. He. Ah, mal fragen, wo seid ihr so? Ich hab noch keinen gesehen. So die am Anfang. Ich habe mich verbuddelt. 10 Meter angegraben. Andere Waffe. Didi, lebst du noch? Mhm, ich sehe den, der mich angeschossen hat. Ah, no. Aber wo ist Das war der Rotti gewesen. Der war hier bei dem grünen Turm drin gewesen. Im grünen Türmli. Ja, hier bei mir. Nein, die wollte ich nicht. Und ich glaube, er hat auch das Ding gehabt, so das Traitor Sniper. Also jetzt, AWP. Oder Silence. Ah, das Ding hat er, ja, GS, aber die sieht genau gleich aus. Aber ich schwöre, es war der Rotti gewesen. Nein, er ist innocent. Ja, aber er Hast hat mich nicht trotzdem angeschossen. Bist sicher da? Didi. Danke. Nein! Gut, du bist wirklich verwundet gewesen. Ja. Ja, du hast ja gesehen, wie er dich da angeschossen. Ja. Also ich bin jetzt wirklich davon ausgegangen, dass es Rotti das war. Ich komme doch die Leiter nicht runter, verfickte Scheiße. So, nimm da nicht sättige Böse. Oh, shit, bin ich jetzt verschrocken. Lass jetzt den Saramu so blöd. Ich hatte eine andere Waffe. Ja, weil und ich, hab jetzt bessere, nur, ich bin hat's durch den nicht Berg gesungen. hochgeklettert, gesehen, der Schrotti im Turm Spanky, du gekniet. lebst noch. Mit Ja, dem ja. Sniper. Gut. Ja, gar nicht gesagt. Und chill. Ja, Sarah ist auch noch da hinten. Ja, ich verstecke mich. Die wollen mich auch Uhr lacht. weil sie irgendwelche Das Spanky ist... Hey, ah, der Gilge ist es, der Gilge ist es, der Gilge ist es, der Gilge! Nein. Wo ist er? Wo ist Ich er? habe vorhin schon gesagt, der hat mir immer Gilge ist Granaten es. angerührt. Wo ist er? Gilge! Ich hab ihn gleich, vielleicht! Komm, Ja, wieso, ja, aber wieso schießt du auf mich? Ich habe nicht auf dich geschossen. ja, das ist gar nicht Ja, was denn? Ja, ich weiß doch nicht, aber ich habe nicht. Ja, was? Ich hab's ja ganz genau gesehen! So ein Seich. Du bist so ein Seicher, du. Sarah, wo bist du auch? Ja, ich bin da auf dem Turm. Okay. Soll das, Gilge? Ich war's nicht. Ich schaue Nimm jetzt mich da doch dem nicht an. Gilgo und dem Horni zu. Du hast vorhin auf mich geschossen. Ja, lasst mich jetzt um, dann kann ich den abschießen, der der andere verschießt. Nur da geschieht der Saramu. Also, easy, alle auf Saramu. Ah, Gilge, ich muss dir nur Disco. einen mitgeben. Ich noch so, Wo ist dass der? wir Das ist rot! Hä? Didi. Der Didi schießt auf den Gilge. Nein, ich hab gar nicht geschossen! Ja, das kann jeder sagen. Wer ist es? Ja, ich leg ganz echt um. Ja, es sind glaube ich nur noch zwei Traitor, hä? Also die Ja. könnten noch wieder beleben. Hä? Holy shit, ich werde wieder angeschossen. Was soll die Scheiße die ganze Zeit? Ich hab gar nicht gemacht, Mann! Didi, tief einatmen, ausatmen. Holy shit! Wusa, Didi, Wusa. Voulez-vous coucher avec moi ce soir, hein? Gang weg. Hurni, gang jetzt mal grad den Gilgen confirmen. Ich habe ihn Ist er jetzt verschossen tot? nämlich. Ja, ich habe ihn abgeknallt. Ja, aber ich stehe gerade neben mir, dir, also praktisch haben wir eigentlich. Da unten ist ein Leiche, da unten ist ein Leiche. Ja, Da das ist können mein wir Ja, Name. hast du dich jetzt auch gerade sehr Jungs. verdächtig Was? verhalten. Jungs. Ja, wirklich. Was? Aber nicht Was? Gilge ist ist unschuldig gewesen. Das ist er tatsächlich Ja, das unschuldig. denke ich schon da. Gilge ist unschuldig. Also, macht mich weg, tut mich öffentlich hinrichten, aber nicht hier. Ich möchte, dass Sarumu macht. Also gut, Sarumu, komm. Wieso soll ich Wieso ist jetzt- Huni verschiessen. Was? Ja, Wieso, der TK Einfach so. will, also zumindest, ja genau. Also komm, Jungs. öffentliche Hinrichtung. Spanky? Ja, öffentliche Hinrichtung. Was ist? Wieso ist jetzt der Didi Komm, tot? mach jetzt. Ja, ich Ich mach's weiß nicht. nicht, ich bin da oben, Und- ich bin der Wenn ich Idiot jemanden da. abschiesse, nachher mich alle ab. Anulu, Komm, jetzt mach der jetzt Didi ist gib tot, mir weil du ihn Gnadenschuss. verschossen Nein, hast. mach ich nicht. Ja, aber Nein, nicht du. ich habe jetzt unter Ich will jetzt Gnadenschuss, Gnadenschuss, wenn du etwas Dings willst. bestätigt. Ich gebe ihnen Der so. Sarumu ist da unten gewesen und er ist gerade raufgekommen vorhin. Ich schiesse dran. Wow! Sarumu. Saramu! Ich habe mich nur gewehrt, ich habe mich nur gewehrt, ich habe mich nur gewehrt. Trolli, ich habe mich nur gewehrt. Nice, Spanky, nice, Spanky. Sicher, hure. Ah, du. So, das war's schon wieder mit einer neuen Folge. Didi gestorben? Der Hurni ist ja da oben gewesen, der hat ja gar nicht können sterben. Holy shit, was ist das gewesen? Anfangsrunde, ich Keine bin Ahnung. einfach angesnipert. Das bin ich gewesen, Didi. Ja, eben, ich gewusst, es war scheiß Schrott gewesen. Auf jeden Fall. Gilge, was Ich laufe machst du um, da? schiesse einmal auf den Sarumu seinen Turm, wird wieder angeschossen. Einfach, ich habe nur auf den Turm geschossen, nicht mal auf den Sarumu selber. Nein, du hast ja gar, ich hab gar nicht auf dich geschossen. Hallo, da steht sexy. Nein, alle der Gilge kommt einfach und schießt auf mich. Kommt einfach, steht auf, schießt auf mich. Ich denke mir, was soll die Scheiße jetzt? Ich habe niemandem etwas gemacht. Merci fürs Zuschauen. Tschüss zusammen, bis zum nächsten Mal. Holy shit. Ade, merci. Holy fucker roll. Weiss jetzt-